Schönste Musik unter Sternen. So sollte es im besten Fall sein bei einem Sommerkonzert unter freiem Himmel. Leider hat es gestern hier in Schleswig-Holstein teilweise geschüttet wie aus Eimern. Singing und Fired in the Rain. Also für die Fans gestern auf dem Strandfestival in Eckernförde. Beim Strandfestival in Eckernförde spielt passenderweise gerade die Band Eisblume, als gegen 15 Uhr zum zweiten Mal ein Wolkenbruch runtergeht. Doch nur wenig später. Stanford tritt auf, die Sonne auch. Das entspannt, denn noch steht den bereits durchnässten Besuchern 8 Stunden Programm bevor. Wenn ich mir Ihre Hose so ansehe, kann es sein, dass Sie noch schlimmeres Wetter erwarten? Ja, eigentlich ja. Da wir letztes Jahr auch schon sehr nass geworden sind, haben wir uns diesmal passend gekleidet. Also ein fettes Festival, wo es einen schönen Platzregen gibt, ne, ist was sehr Feines. Vor allem für die Leute. In Eckernförde hat sich gegen 6:30 die Sonne endgültig durchgesetzt. Ich spüre, wir kommen uns her. Puls rast, der Atem geht schwer. 1, 2, 3, wir sind mal her. Handtücher und Regenjacken kommen bei Calcha Candela trotzdem zum Einsatz. Und weiter hinten verwandelt sich der Konzertbesuch inzwischen sogar in einen Strandausflug. Aber Sie sehen ja gar nichts. Auch wenn es drauf ankommt, sehen wir auch was. Dann gehen wir näher ran. Zeit für einen Abendspaziergang in Eckernförde. Die Fantastischen Vier, hier 2 von ihnen, die sich übrigens besser verstehen, als es gerade aussieht. Sie sind zum ersten Mal hier und vom Sonnenuntergang schwer beeindruckt. Wir haben ein Motto seit vielen Jahren, das heißt die Fantastischen Vier, don't do rain. Und heute manifestieren wir es wieder. Sind die Eckernförder schon wieder nass? Nämlich nass geschwitzt nach einem fantastischen Höhe- und Schlusspunkt des Strandfestivals. Und das auch noch in einer fast wolkenlosen Nacht.